Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Mario Kart. Pünktlich am 10 Uhr am Morgen. Guten Morgen miteinander. Heute mal ein bisschen ein anderes Setup hier. Ich habe ein bisschen umgestellt und so weiter und so fort. Neue PC. Ich rede dann morgen im Livestream nochmal drüber. Aber jetzt erstmal Mario Kart. Und zwar mit dabei ist heute der Nilay. Servus. Servus, la grüezi und hallo. Mit dabei ist natürlich auch noch der Grisha Yeti. Moin. Guten Morgen miteinander. Guten Morgen. Gerade aufgestanden? Selbstverständlich. Oh, das ist 2:30 am Nachmittag. Perfekt. Und noch der Sandronic. Servus. Servus! Der Elia ist heute nicht dabei, weil er anscheinend, keine Ahnung, besser zu tun hat, als mit uns zu chillen. Das nervt mich schon sehr. So, wir kommen zum ersten Rennen auf der besten Map, der Wario-Abfahrt, oder, Jungs? Ja, ein riesen Die Schlechten haben sowieso jedes Mal etwas zu motzen. Also, wir Lieber legen Big Blue. Big Blue, Big Blue, Digga, das ist eine Scheiß-Map. So, Big Blue, Big Blue. Rhyme Boss. Siehst du, wie würde ich da lieber Hochschnee fahren? Da schön neben der Piste raus. Du kannst gar nicht Daneben schieben. rausfahren. Hoho! Nein! Ja, guck, schon bin ich neben uns. Da kannst du Ja, nein, wieso? Hä? Wie haben wir die Banane gehittet? Ja, das ich ist weiss ein Bug. nicht, vielleicht einfach Skill. Das war ein Bug gewesen. Ah, die Abkürzung, die. Jedes Aber die Mal. Abkürzung funktioniert bei mir einfach nicht. Du musst jumpen, Dulli. Ja. Ja, Sag was, doch das jo? vorher. Ja, aber sag mal ehrlich, wie kann man so blöd sein? Ja, das geht ganz einfach im Fall. Kann ich gerne beibringen, wenn du willst. Okay, super, merci. Tutorial. Machst du das Tutorial auf YouTube hoffentlich nächste Woche? Genau. Das wär's Ey, Ah, jetzt ist der hallo! noch. Nein, Der rote jetzt Panzer, kommt. wer auch immer die Ja, ich komme die ganze Zeit gefickt von der roten Panzer, jeder Sandronic. Nein! Ja, Karma Gibt's doch kassierst. einfach nicht da. Nicht da. Jetzt, wo das so wichtig ist, war zum. Das verlangsamt die einfach um 5 Milliarden Jahre wieder. Hey. Ja, vor allem auf dem ersten Platz bist du noch viel länger näher so. Also ja, weird flex, ich weiss. Nein. Nein! Ich um mich nicht mehr wegen dem scheiß Tintenfisch. Tinta, Ja, jetzt sehe ich auch nicht, du hast ein Item Tinta. verpasst. Merci Ah, aber bei mir, ja, aber eben nicht schlecht. Der Rote könnte ihn eventuell brauchen für den Marc, aber ich glaube nicht etwas am Arsch, oder nicht? Komm, Galla, gönn. Ey, ja, eine Bombe! für das. Eine Bombe! Ey, Ey, nein, Sandronic, nein, die nein, Banane nein. kannst du Gib mir sonst doch, wo wieso hinstecken. gibt's mir keine Rekruten? Ja, genau. Die haben mich komplett verfahren! Nein, Ich habe mich nein! verfahren. Sandronic, Die 20. Strecke geht einfach gerade runter. Nein, der Grüne Das ist nicht so hinter mir. einfach. Der Sandronic verfahrt sich in Mario Kart um dir. Da, jetzt kommt wenigstens noch ein schönes Geschenk. Ey, hallo, bitte, stopp. Nein, du Oh, bist yes! Nein, Yes! Yes, ey! Wehe. Nimm Wehe. Nein, jetzt habe ich keine Rote mehr. Sandronic, du bist so ein Dulli. Was auch nicht? Ah, du bist ein Grisha Yeti von dritten. Nein! Ja, nee, jawohl! Jawohl, jawohl, jawohl! Oh mein Hey, jetzt Gott! bin ich gut. Jetzt haben jetzt bin ich gut und Du nachher hast passiert mir, das. du hast mir Verdammter ins Ziel gestoßen. Ja, ich hätte dich nicht sollen anfahren. Ah. Da hätte ich vielleicht, da wäre ich zwei gekommen. Du hast mir ins Ziel gestoßen. Jawohl! Das zweite Rennen, Marios Metro. Let's go. Das ist eine schöne Map. Das ist eine scheiß Map. Das ist eine scheiß Map. Oh, und ich fahre schon zweimal in die Wanne. Sehr Hier. gut. Oh, Nein! Friss. Du bist einfach ein ehrenloser Hund. Oh, ich fahre jetzt Green ein. Und ich fahre in der Banane rein. Nein! Wie? Nein! Nicht schon wieder! Leck doch mir am Tschö. Auf NS-Zeit angelehnt. Wieso bin ich so los? Das ist aber eine schöne Map, hä? Hey, wie kann man da runterfallen? Wie? Das hat der ApoRed wahrscheinlich der Inti auch gesehen, oder? Ja, moin. Was? Habe ich nicht gecheckt. Nein, ich weiß doch auch nicht. Ja, Ich nee. weiß auch nicht. Nee, auch nicht. Ja, das war ein Scheisswitz gewesen, scheiß drauf. Ja, mal ist nur Ingenieur. Ah, Nein, und jetzt kommt nein, noch nein. rote Panzer. Und nochmal. Ah ja, er kommt mir noch weg, der scheiß Und noch Blau. blaue! Auch noch! Hey! Oh mein Gott. Das, ey, und wieso bekommt das Andronic auf dem dritten, vierten Platz? Als Stern? Ja, verdient für die Qualen von vorher. Ja. Grisha je. Ja, ey. ja! Und der Grisha ist nie noch mehr, oder? Nein, ich bin, ja, wohl, irgendwo bin ich, aber ich werde einfach von, hey, ich weiß auch nicht, aber der Hure, nein, was, oh, jetzt mache ich, ah, nein, Ah nein, machst ja. Oh. Nein, ich will gar nicht sehen, was ich da nicht fabriziere, beziehungsweise, das ist zum, Ey, Nein, Mann. ich habe ihn falsch geschossen! Ich habe ihn wollen Arsch kleben und aus Versehen geschossen. Digga. Aber habe ich jemanden getroffen mit meinem Roten? Natürlich nicht, Alter. Ich bin so super ausgewichen. Das, nein, ich glaube nicht, ich glaube nicht. Nicht. Oh, Mann. Ich glaube nicht, Das nicht glaubst du mir. Oh, Sandronic, gönn doch jetzt! Du bist ein Wichser! Ja, gönn! Jawohl! Nein! Nein! Komm schon, gib Gas! Ja! Das ist. Wie? Das gibt's doch nicht. Die drei Pilze, immer das Leben gerettet. Christian Yeti, du bist nicht einmal auf dem vierten Platz gewesen. Der Bot hat überhaupt, wie fühlt sich das an? Ziemlich scheiße. Dritte Rennen, meine Damen und Herren, auf der Varios-Piste. Das ist auch freshy Map. So, Ja, der Start könnte einfach mal nicht Gas geben. Ja, perfekt. Gas! So. Wie? Also, hey, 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 hey! Das habe ich rausgeschnitten, das habe ich rausgeschnitten, schau. Nein, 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 nein. Alle Werbepartner, kurz, Ist weg. Nicht vorhandene Werbepartner. Ja. Nein! Nein, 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 was, oh mein Gott, das ist, Von wo kommen die Roten? Die huren Bots. Ah, die sind Andronic, ja, du bist schon. Ja, das sind die Bots im Fall, ich sag dir, die haben die ganze Zeit Rote. Ey, der Grisha ist einfach erst. Was? Ja, wie lange noch? Das ist, ich sehe es wieder. Jetzt ist der Erste und jetzt kommt einfach alles Mögliche auf mich. Ey, und ich fahre die durch Banane. den Schlamm. Ja, ich fahre dir hinter die Nase am Leer in der Wind. Ich fahre durch den Schlamm. Oh, Mann. Nein. Dann fahre ich mit dem Grisha hinter die Banane. Ja, und ich kriege eine Normalerweise scheiß ist es Donation. umgekehrt. Mit der Banane hinter. Boah, eine Banane. Nein, schau mal, eben, da fahre ich so in die scheiß Ding rein. Vierter Platz lebt sich Nein, das wirklich gibt's nicht doch nicht. gut. Ah, Grisha, Gibt's jetzt einfach da, nicht. ein alter Bekannter. Ja. Eine Betonung auf alt, was? Arschlöcher. Nein! Nein! Wieso? Wie kann man da denn runterfallen? Ich weiß auch nicht, du bist dann runtergesegelt wie ein Profi. Ja, absolut. Ey, Ey, nochmal aber durch den schön. Schlamm. Wie auch. Ich kann. Was? Ey, Wenn er zu machen, ist ja eh, aber ihn doppelt zu machen, ist schon ein bisschen schwach. Ey, wieso hast du drei rote? Ja, weil ich Ja. nicht zwei kann, sondern drei. Jürgensen. Oh, und der blaue fickt mich auch noch, ich bin immer auf dem ersten Platz. Aha, was? Mit der Blauen schon wieder. Oh, Nein! Yes, er hat mich nicht gefickt. Was? Und der Ja. Chris, der scheiß Stern! Mir nicht. Ja, aber gerade in dieser Sekunde, hey. Ja, komm. Jetzt gönn ich dir mal ein bisschen rote Power. Nein, hör, nein, hör, nein, hör! Ah nein, ich bekomme von Seite! Geh einfach wieder runter. Nein, hey, ich bin so. Nein, Also, Maelo, ich weiß nicht, wo du jetzt bist, aber Was? das war jetzt nicht so eine Konkurrenz gewesen, jetzt in dem Nee! Du bist schon im Ziel! Rennen. Ja. Und es ist ein Johnny Go! Hä? Hä? Ah, das ist doch der Kotze. Nächste Runde geht besser. Nächste Runde, ey, Kopf. Letztes Rennen. Jetzt muss ich performen auf der Map. Big Blue auf Wish bestellt. Wir legen los. Ah ja, übrigens, mein Fidget Spinner ist endlich angekommen, den ich frisch abgestellt. Ah, und ich würde knapp. Aber ja, du hast ja Fidget Spinner. Du hast gedacht, die kommen nochmal groß raus, oder wie? Ja. Ah, okay, perfekt. Nochmal fette Trend, oder wie? Machst du bald YouTube-Videos dazu? Ja. Und der Bot nimmt mir mein Geschenk weg. Nein! Der hure Scheissbot. Wieso? Aber der ist schon noch rot im Arsch, das ist doch geil. Schmeckt. Lieber als ein schwarzer im Arsch. Was? Hey, und ich segle auf der Scheiss-Map ab. Oh. Das War ein wunderschöner Anblick gewesen. Ja. Wieso fahre ich dort Map runter? Wieso gehe ich Und da? nochmal! This is Mute City! Nie mehr wählen die Map aus. Und wenn sie kommt, ich skippe sie. Was? Hast du ja gar nicht ausgewählt. Ja, Haben ja ich ausgewählt, aber oder? Dann tun sie nicht in die Aufnahme drin, so ein Ding. Aha. Ja, Ach ey, so, jetzt der, der Alex. die roten Panzer die ganze Zeit schießt. Jawohl! Nein! Jawohl! Und ich habe den Blitz gehabt, das ist es! Ja gut, es bringt mir absolut nichts, weil das absolut nichts bringt, das Stern. Überhaupt nicht wieder einfach einen. Nein! Das gibt's doch nicht! Doch, Fahrt das er so gibt's. nah an mir, fährt er so nah an mir durch, dass es einfach muss passieren, dass ich reinfahre. Oh, und nochmal! Wie kann man so oft in die Map einsegeln? Oh. Ey, auf dem sechsten Platz! Das gibt es doch nicht! Wäre jetzt das nicht die Runde für die, wo du eigentlich müsstest, gut fahren? Ja, ich will performen, aber es läuft überhaupt nicht da. Ja, aber ich fahre. Item bekommst, sonst kann ich das Centronic nicht Ey, und holen. was sind meine Items? Sie haben noch das 8 gehabt und ich habe keinen Stern bekommen. Ey. Ich komme nicht durch, ich komme einfach nicht durch. Scheiß Map. Es liegt an der Map. Genau. Wunderschöne Map. Genau. Jetzt wieder der Map die Schuld gegeben, das ist Ja, das ist ein Jürg, Move von mir. aber weißt du was? Dir zu holen ist gleich noch. Ey, ich fahre nicht dir! Was ist jetzt da abgegangen? Dir Du, zu holen ist Centronic, gleich. wo bist du? Wie weit vorne bist du? Hallo zusammen! Nein! Wenn das jetzt noch. Nein, jetzt brauchen wir eine Donation vor dem Ziel. Ja, komm! Schmeckt! Nein! Und ich bin auf dem Das ist doch nicht fair! 4, 5, 6, rote Kopf, zusammen! Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt! Ja! Wenigstens einfach Vierte, nicht. wenigstens Vierte, aber das war ganz schlecht gewesen. Hey, ich bin so lange Dritte! Dann werde ich Sechste! Nein, also die Runde habe ich wirklich schlecht gespielt. Jetzt sehe ich da den scheiß Bronzetitel da. Zum Kotzen. Ja, und an der Stelle verweise ich euch gerne noch auf die andere Folge vom Grisha Yeti. Die ist noch ganz, ganz schmackhaft gewesen. Checkt die auf jeden Fall aus. Link ist unten in der Videobeschreibung. Und dann lasse ich noch das letzte Wort. Ich weiß, dass es ein Fehler ist, aber ich überlasse das letzte Wort in meinen Gästen. Ja, und in dem Sinne wünsche ich euch noch eine ganz, ganz schöne Woche. Es hat mich sehr, sehr gefreut. Ciao zusammen.